Hallo und herzlich willkommen zu einem Test bzw. dem Start einer Produktreihe. Und zwar der Produktreihe aus dem Set Fantastico. 5-teiliges Batteriefeuerwerksortiment von Weco. Kosten wahrscheinlich 10 Euro oder ich kann es nicht gut abschätzen. Ich habe das auch aus dem Überraschungspaket für 50 Euro zweimal drin gehabt, das Sortiment. Ich werde jetzt nicht das ganze Sortiment in einem Video vorstellen, sondern die einzelnen Artikel jeweils in einem einzelnen Video. Deswegen ist das der Beginn quasi einer 4-teiligen Videoreihe. 4. Genau. Also dann, viel Spaß. So, jetzt hier nämlich gleich zum ersten Video. Die Blizzard Star 15 Schuss Pfeif- und Leuchtwirbelbatterie. Brenndauer 25 Sekunden, Effekthöhe ca. 40 Meter von Weco. Hier die Zündschnur, die sieht ein bisschen... Ah ne, das ist das Bild drunter. Ich dachte gerade, das sah ein bisschen verranzt aus hier. Klasse 2. NEM 44,35 Gramm. Und wir sehen uns dann bei der Zündung. Die Blizzard Star aus dem Fantastico-Sortiment. Jetzt im Test. Pfeifen wird's. Und ich bin verdammt gespannt. Oi. Die flitzen in alle Richtungen. Verdammt, ich wackel wahrscheinlich zu stark. So, jetzt geht langsam Ruhe ein. Ich hoffe, euch hat es nicht zu stark gestört, dass ich so gewackelt habe. Aber ja, okay, lustig, in Ordnung.